Und zwar da. Dumm, die dumm, die dumm, die dumm. Oh, ist Nacht. Oh, schlafen. Oh ja, Dings sind immer noch drin. Was? There are monsters nearby. Ah, schon. Aber, Aber. wo das gekommen ist, letztes Mal ist ja das Skelett genau über uns gewesen, oder? Mhm. Ja. Dann ist ja nichts gekommen, dann haben wir noch können schlafen. Yep. Dann vorher ist es gekommen. Ich laufe da oben rum, es ist kein Monster und nichts in der Nähe gewesen. Okay. Bin wieder runter hingelegt und das hat funktioniert. Lol. Jui, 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 jui. Ouch. Hui, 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 hui. Ja. Au. Hui, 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 hui. Hui, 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 hui. Bitteschön. Aber aufpassen. Du vom Rand her machen, weil sonst gehst du in die Lava rein. Ja, du weißt, wie das geht. Jo. Und somit grüezi wohl und herzlich willkommen zurück bei Minecraft Vanilla Playlist Tag. So, Wo? mit dem Studio. Ja, dort würde ich nicht runter, dort würde ich nicht runter. Wieso nicht? Ja. Weißt du, siehst, ob es da unten dran Lava hat oder nicht? Okay. Okay, hab ich gesagt. Ist gut. Ich mach's immer so. Dann mach du weiter so. Nicht mein Problem, wenn du stirbst. Wenn du verreckst wie so ein Huhn in der Monsterfalle. Banner haben wir bis jetzt noch keinen gefunden. Moll. Moll, mal in einer Höhle. Sogar mehr als eine. Wo denn? In einer Höhle. Sogar mehr als eine. In welcher? Ja, dort, wo wir so weit weggelaufen sind, da, in dem Wald. Ja, wir bräuchten einen, der näher ist, dann könnte man so ganze Fallen draus basteln. Ja, Hure, für was wir noch mehr Zombiefleisch haben? Ja, da kannst, wenn es Skelett sind, dann kannst du mal so viel machen. Ja, gut. Und bei Zombie kannst du Erfahrungen holen. Ja, gut. Das kannst du eben einfach. Ja, disconnected. Hoppla! Du auch? Ja, Ah, komisch. Das war vorher die ganze gewesen. Schon? Mhm. Ich habe das Gefühl, heute hat der Server ein bisschen Problem. Ich geh mal schnell da drauf. Ja, weil jetzt ladet auch die Serverseite wieder nicht mehr. Bin wieder drin. Ja, ich auch. Bam, bam, baradadam. Baradada. Barababam. Barababam, bam, bam, barababam. Ba, barababa, ba, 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 baraba. Ba, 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 baraba. Du, dum, di, dum, di, dum, di, dum. Hupst. Du, du, dum, baram, ba, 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 bam, baraba. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, dum, du, dum. Bam, ba, bam, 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 bam. Dum, du, dum, dum, du, dum. Das ist die Melodie von unserem Outro. Hihihi. Super. Von unserem neuen, ab dem nächsten Video ist das neue Outro drauf. Ah. Ja, zwei, ich hab gesagt, ja. Vielleicht ist es ja schon vorher schon mal drauf gewesen, weiß ich gar nicht. Bam, ba, ba, ra, ba, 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 bam, ba, bam, bam. Wir brauchen, warte, 1, 5 und nochmal 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 Lapis. 21. Ah, es langt ja völlig. Völlig würde ich sagen. Völlig würde es lange. Völlig. Hallo? Völlig. Ja. Völlig. Vielleicht noch. Also kommst du? Ja, Ja. mach noch bis 30. Du, du, dum, dum, du, dum, du, dum. Bam, ba, bam, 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 badam. Ja, das war wieder mal im Studio seine Arbeit gewesen, da. Die schwebenden Bäume, die lassen sich nur so definieren. Wieso hast du jetzt so müssen zumachen? Weil ich es kann. Was Da. für fliegende Bäume? Ja, da hat's fliegende Bäume. Ja, wo bist Sicher. denn du? Bist sicher der du gewesen, der es nicht ganz abgeholzt hat. Da rechts, geradeaus. Ja, das ist immer noch der gleiche, gell, wo du schon letztes Mal gefragt hast. Ja, und er ist immer noch Ob da. es vom anderen kommt. Und er ist immer noch da. Pam, pam, pam. Nein, wieder mal den Hintereingang, wenn wir schon gerade da sind. Eigentlich Autsch. ist mal der vordere Gang gewesen. Ja. Da Eigentlich kommst ist, du jetzt. Nein, doch nicht. Eigentlich ist es immer noch der Eingang, das andere ist nur ein Stegen irgendwie. Terrasse. Ich gehe jetzt noch schnell das unnötige Werkzeuge abladen. Heisst Aymar. Aymar Abdallahi. Und dann vielleicht noch schnell mit Wenn wir noch eine Werkzeug. Kiste mit Netherrack machen. Netherrack? Was ist Netherrack? Ja, schau, ich Kiste, dann weißt du. Aha, ja, eben genau, das wäre Das ist jetzt volle Kiste. wär vielleicht nicht schlecht. Ja, mach schnell eine Doppelkiste. Badam. Bam, bam, badam, bam, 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 badababababam. Die Axt nehme ich auch wieder raus, vielleicht braucht man ja mal eine Axt. Wo ist sie? Axt, Steinaxt, Eisenaxt. Was? Das ist Eisenhacke. Da, Eisenaxt. Haben wir noch eine angefangene gehabt? Das ist eine Steinaxt. Habe ich gar keine Eisenaxt? Oder hast du die mal rausgenommen? Ja, die Ah, habe ich wieder du hast genommen. sie wahrscheinlich genommen. Okay, egal. Stock. Gut, habe ich eigentlich noch Rüstung an? Ja, voll, nur der Helm ist ziemlich. Der Helm ist so gut wie gar nicht mehr, Junge. Ja, Helm bräuchte ich auch wieder. Stabilität 1 von 165. Ja, ein Klapp, ein Schlag und der Helm ist weg. Ja, wir können nochmal eine Doppelkiste machen. Die ist schon voll. Was? Wo hast du sie jetzt? Da hinten. Ah. Shit. Haben wir sonst noch irgendetwas drin zum Rausnehmen? Nicht? Haben wir unsere offenen Kisten alle geleert? Schon, hä? Ja. Oh, jetzt habe ich du etwas hast die fortgehört. Schwert. Ja, ich bin wieder mal aufs Kuh gekommen. Ja, dafür haben wir jetzt die wieder Soul Sand, ordentlich. das kann man auch noch da rein. Der ist schon da innen, ja. Seelensand. Quarz, Könnte genau. man auch noch Dings machen, das Feld von Netherquarzen. Ja, da haben wir eigentlich irgendwann mal wollen Farm. machen. Haben wir eigentlich auch mal noch irgendwann Block of wollen Quarz mache machen. ich jetzt auch noch aus den restlichen da. Okay. Was habe ich wollen? Ja, haben wir keine Helm mehr Führung. Sieht Ah. nicht so aus. Ich eben auch noch einen. Du hast ja einen an. Ja, eben noch ein Schlag und der ist weg. Das bringt nicht so viel. Hat genau noch ein Leben. Und wie viel Eisen braucht ein Helm? Fünf. Fünf. Ja. Okay. Oh. Ja, voll. Sieht aus wie so ein Schaufelteil von vorne. Ja, mit dem Texture Pack schon, ja. Gut. Ich kann jetzt mal da rein tun, vielleicht kann man noch. Ja, zwar. Der hat nur noch ein einziges Ding. Du kannst die mit den anderen zusammenfügen. Ja, wegen einem. Ja, Wegen einem. Schaut mal an in der Kiste. Siehst ja, ich Eins kann jetzt auch die Schuhe zusammen tun, die noch irgendwie vier, fünf haben. Du. Ja, wieso kann ich die Kiste nicht mehr aufmachen? Ja, wahrscheinlich ist der Server wieder, weil ich gerade auch nicht mehr machen. Türen gehen auf. Hä? Bist du nicht rumgelaufen? Bei mir stehst du Ja. immer am gleichen Ort. Ja, du stehst ja immer noch bei der Kiste. Ich kann aber die Kiste nicht mehr aufmachen. Ja, was ist denn da wieder los? Mit einem Benjamin zusammenschießen, was da los ist. Ja. Jetzt kommt die Seite wieder nicht mehr. Ja, blöd. Müssen wir halt warten. Jetzt? Ja. Ja, ist wieder da. Jetzt kann sie drauf machen. Oh, ja. Kiste kann ich immer noch nicht. Ah, doch. Doch, ich hab auch grad gemeint, wie es grad gestockt hat. Ja, gut. Ja. Das Feuerzeug noch mitnehmen. Habe ich jetzt gerade auch Gut. wollen sagen, habe ich eins dabei. Gut, sonst können wir gar nicht umkehren. Ja. Das können wir eigentlich auch mal noch zumachen. Zumachen? Ich gehe zu den Minen runter. Ja, oder grösser machen, je nachdem. Ja, gut, nicht da. Ja. Komm zurück! Ja, wir sehen so dann, wenn wir den Raum neu machen, da, dann mal schauen, was wir aus dem Loch machen dort. Ja. Bam. Badam. Badam. Da ist Badam. eine Fledermaus. Wo? Im Noch mal Nether? etwas Neues. Ah, Ja. im Nether, okay. Lol. Da ist. Und aber Aber da wirklich langsam alles schon. Ja. So, und so sollen dann alle Gänge mal aussehen da unten. Da ist jetzt schon mal fertig quasi fast, ja. Quasi fast. Quasi fast. Der ist noch nicht ganz fertig. Da hinten fehlen dann noch die Treppen fehlen da noch. Und Slabs. Der Grund ist, wir haben schon wieder keine Cobblestones mehr, ja. Und scheisst uns an, wieder Cobblestones farmen. So, und da hinten soll es jetzt kommen. Es wirklich mal irgendwie so eine automatische Cobblestone-Farm haben. Ja, aber abbauen müssen wir so gleich immer selber, also sonst kommt es wieder das Gleiche raus. Eben, wenn du irgendwie könntest rumschieben, dass sie nachher irgendwie so selber kaputt gehen und dann so in den Hopper reinschieben. Das wäre schier zu schön. Ist es nicht ein bisschen weiter vorne? Ja, weiter vorne. Ist das nachher noch hinten durchlaufen? Muss man das? Keine Ahnung. Haben wir beim anderen Portal auch. Ja, das steht so mitten im Raum. So, jetzt sollte das funktionieren, so ein riesen Ding. Hey, warte, das hat jetzt normale Größe. Nein. Normal. Ah ja, stimmt, jetzt Das ist es ist grösser. Ja, voll. Jetzt, das funktioniert jetzt. Hä? Geht's doch nicht. Ah, au. Du bist doch. Das immer müssen machen. Ah, danke schön, du hast mich wohl abgefackelt. Ja, das ist ja gewesen. Au. Ja, ich habe jetzt aber alle drei müssen. Das funktioniert. Okay, aber Hauptsache du hast mich angezündet. Okay, warte noch schnell. Bevor wir jetzt da durchgehen. Psst, hör auf mit Feuerspielen. Aufhören zu säuseln da. Zäusi du. Bis zu der nächsten Folge, wo wir da in die neue Welt schreiten und schauen, wie es einfach da hinten aussieht. Schau mal. Ich bin Was? voll schnell. Ich so renne. Okay. Feuer hinter dir. Bis dann, tschüss! Ciao.